Hi, wir sind Andi und Myri und seit über einem Jahr auf Weltreise mit unserem selbst ausgebauten Wohnmobil Jenny. Auf unserem Weg nach Südostasien durften wir schon viel erleben. So begann unsere Reise in Europa, wir überwinterten in Griechenland und in der Türkei, um uns dann nach Georgien aufzumachen. Nachdem wir Russland durchquert hatten, erkundeten wir entlang der alten Seidenstraße Länder, die kontrastreicher nicht sein könnten. In der gesamten Zeit durften wir Höhen erleben und Tiefen meistern. Wir tauchten in Kulturen ein und lernten liebenswerte Menschen kennen, gewannen neue Freunde und hatten die schönsten Erlebnisse unseres Lebens. Kurz bevor in der Mongolei der Herbst anbrach, reisten wir nach China ein. Ein großes Ziel, das wir schon lange vor Augen hatten. Nachdem wir China durchquert hatten, kamen wir in Südostasien an. Genauer gesagt in Laos. Hier sind wir jetzt schon eine ganze Weile. Nachdem wir in Vang Vieng waren, hatten wir uns in den Kopf gesetzt, dass wir jetzt ganz schnell nach Vientiane, der Hauptstadt des Landes, fahren wollen, denn hier findet das traditionelle Lichterfest statt. Wir tauchen ins Großstadtgetümmel ein, lernen über Land und Leute und am Ende landen wir noch in diesem Garten. Wir fahren heute nach Vientiane, die Hauptstadt, und werden dort das Feuerboot-Festival, aber es heißt auch anders, das Fest der Lichter, anschauen. Hallo und Sabadi aus Laos. Also wir hatten heute überlegt, ob wir die inoffizielle Brückenmaut zahlen, die wir beim letzten Mal schon bezahlt haben, oder ob wir den Weg drumherum fahren für die großen Fahrzeuge, der ja aktuell offiziell noch vorgesehen ist. Und wir sind gerade richtig happy, dass wir drumherum fahren, denn wir sehen hier Laos nochmal von der Seite, die wir noch nicht gesehen haben. Hier sind ganz viele Dörfer, die absolut nichts mit Tourismus zu tun haben. Und das ist total schön. Die Straßen sind aber auch nicht so toll. Guck mal. Es ist total krass, was hier alles wächst. Man kommt an Bananengärten vorbei, da kommt wieder ein Reisfeld. Als nächstes kommt ein Feld von undefinierbaren grünen Pflanzen. Und ja, das ist echt cool. Wir können die Autobahn sehen, die wir gerne benutzen möchten zur Hauptstadt. Wunderschön. Aber Wir können nicht drauf fahren, es gibt hier keine Auffahrt. Wir fahren jetzt noch mindestens 1 bis 2 Stunden hier durchs Land, um dann die Auffahrt von der Autobahn zu finden. Oh nein, echt. ja, wir haben gerade mit ein paar Einheimischen gesprochen, die uns gesagt haben, wir sollen aber auch weiterfahren in die Richtung, die wir jetzt schon fahren und nicht zurückfahren. Das haben sie mit No, No, No tituliert und ja, let's go durch das wunderschöne Land Laos. Und dann ist auch noch eine meiner größten Ängste wahr geworden. Wir kamen an irgendeiner Brücke an und die war definitiv in keinem guten Zustand und nicht geeignet dafür, dass wir drüber fahren können. Google hat uns zu dieser Brücke geführt. Mein erster Eindruck war, die fahren wir nicht. Ja. Dann ist hier ein Einheimischer vorbeigekommen, der uns auch gesagt hat, nein, fahrt die nicht, es gibt eine andere.
Also die Brücken hier in Laos sind definitiv Next Level. Hier kommt jetzt die wirklich gute Brücke. Die sieht zwar auch nicht stabiler aus, aber ey, die Brücken in Laos, die können was. Die ist zugelassen auf 40 Tonnen, glaube ich. Und so länger wir in Asien unterwegs sind, umso mehr finde ich es einfach wichtig, mit den Einheimischen zu sprechen. Weil wir wurden einfach noch nie angelogen. Wir haben einfach immer die allerbesten und richtigen Tipps gekriegt. Oh ja. Oh, man wird so neidisch. Hier ist die Express Railway Strecke, wo der Zug in wenigen Stunden komplett durchs Land flitzt. Und wir müssen daneben auf sowas fahren. Es ist echt mühsam. So, wir haben jetzt irgendwie das erstbeste Restaurant genommen. Das Menü ist hier. Es sieht eigentlich ganz gut aus. Die Übersetzung hat nur totalen Schmarrn gegeben. Wir wissen überhaupt nicht, was da steht. Wir haben jetzt halt auch irgendwelche Bilder gezeigt und wir schauen mal, was wir bekommen. Und ja, auf jeden Fall, mein Favorite ist nasse Augen und weiße Augen. Ja, die gibt es irgendwo da drüben. Und warte, was war das noch? Rindergeschwür. Ja, Geschwür, Abszess. Bauchabszess oder sowas. Wir haben gesehen, der Chef des Hauses ist losgefahren. Wir gehen davon aus, dass er einkaufen geht. Das haben wir übrigens gestern auch schon beobachtet. Wir haben ein bisschen Gemüse gekauft und wir haben gesehen, dass alle Restaurants umliegend dort bei diesem Laden eingekauft haben, um ihr Essen zuzubereiten. Aber jetzt nicht irgendwie morgens oder abends, sondern einfach so mitten am Tag. Und das finde ich irgendwie ganz cool, um zu gewährleisten, dass die Zutaten immer frisch sind, die dann einfach irgendwie beim Nachbarn zu holen. Und so floriert ja dann auch die Wirtschaft. Ja? Nicht schlecht, oder? Ja, schon ganz, ganz lustig. So, ich habe wieder mein typisches Reis, Gemüse, Fleisch. Mit einer Suppe. Und Muriel hat einen Salat mit, diesmal Suppenvariante. Wie war's? Lecker, los geht's. Yes! So, wir haben es geschafft. Wir haben ihn gefunden. Wir sind da, wo wir jetzt vor 2 Stunden auch schon mal waren. Wir haben genau wie in China auch eine blaue Karte bekommen für den Highway, für den wir dann am Ende eben Maut zahlen. Und also ich würde sagen, bis jetzt wird die Straße so adaptiert wie in China. Das Mautsystem wurde adaptiert wie in China, also kennen wir schon mal. Und naja, auf jeden Fall wissen wir auch, dass es natürlich eine Straße ist, die durch ein chinesisches Unternehmen gebaut wurde. Also warum eigentlich nicht? Ich freue mich auf entspannte 2 Stunden zur Hauptstadt. So, wir sind jetzt von der Autobahn runter und sind schon fast in Vientiane. Nein, es wird Vientiane ausgesprochen, der Hauptstadt von Laos. Und haben jetzt 9,70 € für diese wunderschöne Straße bezahlt. Die war aber wunderschön. Ich glaube, trotzdem hätten wir mit einem Ticken weniger gerechnet. Ja. Also knapp 10 € Maut für 120 Kilometer ist schon viel. Angekommen in Vientiane, der Hauptstadt des Landes, ist uns sofort aufgefallen, wie groß die Kontraste sind. In dieser Hauptstadt gibt es sowohl sehr ärmlich wirkende Häuser, als auch diese Paläste, Luxushotels, riesengroße Villen. Das war schon wirklich abstrakt irgendwie.
Oh mein Gott, ist das lang. Das ist wirklich lang. Wow. Wie cool ist das? Und die ganze Mannschaft macht mit. Ja. Wow. Ich finde, man hat die Anspannung von den Jungs gerade gemerkt. Ja. Und der hat auch die Waffe im Anschlag. Geht richtig ab. Voll anstrengend, glaube ich. Auf dem Gelände für das Lichterfest waren die Vorbereitungen in vollem Gange. Einige Stände waren schon aufgebaut oder wurden gerade aufgebaut und die Sportler haben ihre Drachenboote zu Wasser gelassen, denn am nächsten Tag sollte ein traditionelles Drachenbootrennen stattfinden. Hier sieht man ein Testrennen der Drachenbootsportler und auf diesem Drachenboot hat man über 50 Sportler. Auch alle Tempel der Stadt wurden festlich geschmückt. Der Nachtmarkt an der Promenade existiert zwar das ganze Jahr über, aber dieser wurde für das Lichterfest einfach so krass vergrößert. So war dieser Nachtmarkt jetzt mindestens 5 oder 6 Mal so groß und konnte es von seiner Größe her mit dem Nachtmarkt in China aufnehmen, den wir dort zuletzt besucht hatten. Wie schick auch alle sind. Ich finde es gerade richtig schön für den kleinen Mädchen, die den abgekauft haben, ganz ehrlich. Ja. Die hat sicher ganz alleine gebastelt. Ja. Hinter mir ist der Mekong und heute Abend werden diese kleinen Bildchen hier oben angezündet und dort schwimmen gelassen, um die bösen Geister zu vertreiben. Die bösen Geister schwimmen dann auf diesem kleinen Bötchen von uns weg. Und ja, diese 2 kleinen Bötchen haben wir gerade für 1 Euro das Stück gekauft von einem kleinen Mädchen am Straßenrand, die wohl selber gemacht hat. Da freuen wir uns doch. Tschüss.
Dann los geht's. Diese jungen bzw. jungen Männer transportieren die Boote sicher auf den Mekong. Die Einheimischen legen traditionellerweise Geldscheine direkt auf die Blumenboote drauf, denn diese sollen für das nächste Leben Reichtum garantieren. Das wussten wir nicht, deswegen hatten die Jungs nach Geld gefragt, Und dann haben wir ihnen einfach schnell noch ein paar Scheine gegeben. damit wir im nächsten Leben reich sind. So, jetzt sind unsere bösen Geister auf dem Fluss und schwimmen weg. Da heute eine Vollmondnacht ist, nach der Fastenzeit der buddhistischen Mönche, werden die kleinen Boote schwimmen gelassen und wir haben unsere gerade einen jungen Mann gegeben. Die schwimmen hier im Wasser. Man gibt ihnen anscheinend auch Geld, weil die schon ein bisschen was riskieren, um das Boot dann sicher auf den Mekong zu geleiten. Und da schwimmen unsere bösen Geister. Jawohl. Auf diesem Fest waren unfassbar viele Menschen. Man kann sagen, die ganze Stadt war auf den Beinen. Was man hier vielleicht aber nicht so gut sieht, es waren super viele Einheimische unterwegs und sehr, sehr wenige Touristen. Das Lichterfest kann man in Laos auch feiern, aber es wird in Luang Prabang ausgerichtet, in einer viel glanzvolleren Variation als in der Hauptstadt Vientiane. Zumindest haben wir das so auf Bildern gesehen. Und wir fanden das Erlebnis in der Hauptstadt aber wirklich schön, denn wir hatten das Gefühl, dass das so gefeiert wird, wie es die Einheimischen gemeinsam feiern. Wir hatten uns dann später noch was zu essen geholt und saßen mit einem einheimischen Pärchen in unserem Alter an einem Tisch. Und es hat sich herausgestellt, dass die super gut Englisch sprachen. Und wir hatten ein so, so schönes Gespräch mit den beiden. Sie haben uns ein bisschen ihre laotische Welt erklärt, die für uns ja immer noch schwer zu fassen war. Und wir haben herausgefunden, dass es für Laoten mittlerweile viel, viel wichtiger ist, Chinesisch zu lernen für die eigene Zukunft, als Englisch zu lernen. Denn damit können sie mehr anfangen und eine bessere Zukunft für sich gestalten. Und wir sind super dankbar, dass wir mit den beiden das Feuerwerk gucken konnten, dass sie uns ein bisschen über ihr Land erzählt haben und dass wir jetzt Laos ein wenig besser verstehen. Apropos verstehen, wir haben nicht genau verstanden, wie das hier funktioniert hat. Die Mönche, die dort am Boden saßen, haben etwas Geld entgegengenommen und dann den Kunden, in Anführungszeichen, Armbänder umgelegt. Offensichtlich hatten die eine große Bedeutung, denn es war eine große Schlange außen herum. Alle wollten dahin. Hier sieht man Menschen dabei, wie sie zum Mekong laufen, um ihre Blumenboote dem Wasser zu übergeben.
Am nächsten Morgen fanden die traditionellen Drachenbootrennen statt. Hier mit unserem Stellplatz am Mekong ist eigentlich ganz cool, weil hier steht Jenny. Da ist der Mekong und da drüben ist schon Thailand. Das ist cool. Mega. Es war an diesem Tag übrigens unfassbar heiß, fast 40 Grad und kaum auszuhalten. Und ich habe so einen Respekt vor den Jungs. Wir haben das Drachenbootrennen eine Weile angeschaut und sind dann tatsächlich geflüchtet und haben ein Café aufgesucht mit einem klimatisierten Raum, weil wir es wirklich nicht mehr ertragen haben. Wir sind jetzt auf dem Weg zu einem klimatisierten Café, denn es ist unfassbar heiß hier. Wir haben gestern echt nette Einheimische getroffen. Die haben uns auch erzählt, dass es gerade wärmer ist als sonst. Und vor einigen Wochen hat es ja wohl auch schon so ein Jahrhunderthochwasser hier gegeben. Eins, das irgendwie nur alle 20 Jahre kommt. Und die Wetterbedingungen dieses Jahr sind wohl extremer als sonst. Ja, wir finden es sehr heiß. Wir sind noch ein Straßeneck entfernt von deinem Lieblingscafé. Ein Tag in der Stadt und schon ein Lieblingscafé. Am Abend bin ich allein nochmal losgezogen auf den Nachtmarkt und habe einen Blick auf den Mekong geworfen, denn wir wussten nicht genau, ob vielleicht nicht doch noch brennende Boote ins Wasser gesetzt werden, so wie das in Luang Prabang für die Touristen gemacht wird. Aber es wurde nicht so gemacht und dann bin ich wieder zurück. Wir fragen uns auch sehr, ob wir es da drüben hinschaffen. Das ist Thailand. Hinter mir der Mekong und dahinter Thailand und wir werden es schaffen. Aber wird es dieses Auto schaffen? Denn Camper sind in Thailand leider verboten. Und es ist zum ersten Mal auf unserer Reise so, dass wir nicht sicher sind, ob wir über eine Grenze kommen mit unserem Auto. Das wird spannend. So, wir haben 35 Grad. Wir haben jetzt hier 2,5 Tage gestanden, direkt an der Promenade vom Mekong. Die Feierlichkeiten sind vorüber und jetzt geht's auf zum nächsten Abenteuer. Ist überhaupt nicht warm. Gut, dass die Klimaanlage kaputt ist. Los geht's.
jetzt noch unser Auto putzen, bevor wir in die Werkstatt fahren. Wir sitzen gerade hier im klimatisierten Raum und das Ganze hat 5 Euro gekostet. Ich glaube, so wenig haben wir für Innen- und Außenwaschen, also auch den Innenraum reinigen lassen, noch nie bezahlt. Und sehr angenehm, dass hier klimatisiert ist und überall ist immer dieser Fliesenboden in Laos. Und das Besondere ist, selbst wenn es im geschäftlichen Kontext passiert, zieht man ganz oft die Schuhe aus, Genau. damit der Fliesenboden schön sauber bleibt. Und Fliesen sind hier überall, weil das kühlt. Das macht wirklich Sinn. Da steht Jenny. Wir dürfen ganz netterweise hier im Garten campieren. Hier steht das Auto vom Projekt Weltreise, die es hier gerade einmal zwischenlagern. Ja, die haben den Motorschaden, das ist natürlich deutlich schlimmer. Savadi. Also ich kann noch zu den allgemeinen Temperaturen was sagen. Wir haben tagsüber um die 35 Grad. Es fühlt sich tatsächlich aber wärmer an. Und es ist auch für die Laoten hier heißer als sonst. Und wir sind schon gut am Schwitzen. Nächste Woche soll es ein bisschen kühler werden, auf die 28 Grad. Da freuen wir uns drauf, oder? Die Hitze macht uns fertig. Und in der Hauptstadt ist beim Wetterbericht in meiner Wetter-App die Temperatur 35 Grad, aber die gefühlte Temperatur liegt bei 42. Das sagt wohl was aus. Also wir campieren jetzt bei laotischen Familien im Garten. Und die Gastfreundschaft ist schon super süß. Wir sitzen hier und während wir hier gesessen haben, wurde mir erst ein Ventilator aufgebaut. Und dann noch was zu trinken. Noch was zu trinken hingestellt. Ja. Während der Andi schwer am Schaffen ist bei der Hitze. Ja, unsere Blattfeder ist wohl nicht so einfach zu bekommen. Wir haben uns darauf geeinigt, dass wir keine Mercedes Sprinter Blattfeder nehmen werden und sie abschneiden werden, weil wir denken, dass das nicht gut wäre. Und wir wollen also eine Originalblattfeder für unser Fahrzeug bekommen oder zumindest ein Replika, was am Stück hergestellt wird. Und ich habe einige Firmen angeschrieben und wir werden jetzt mal schauen, was dabei rauskommt. Ein ganzer Tag Arbeit. Dann hat auch Firmen angeschrieben. Ja, in China gibt es einige Blattfederschmieden, die das machen könnten, aber sie machen es erst ab einer Minimum Quantity auf 50 oder 100 Stück. Also man muss da mehrere bestellen, erst dann machen sie es. Wir haben Mitte Oktober in Laos und sind jetzt schon am Morgen einfach komplett durchgeschwitzt. Die Tage soll es auf jeden Fall kühler werden, wir hoffen drauf. Aber jetzt sind wir erstmal unterwegs zu einer Werkstatt, die hoffentlich unsere Klimaanlage wieder fixen kann, denn die haben wir ja in einer Pfütze versenkt hier in Laos. Und ja, mal schauen, was der Tag so bringt. Wir hatten gerade die erste laotische Polizeikontrolle und die Traffic Police, also die Verkehrspolizei sieht hier immer ziemlich cool aus. Die haben nämlich so beige Uniformen. Und finde ich ganz smart, weil hier ist es halt einfach ultra warm. Ich glaube, das ist besser wie irgendwie dunkelblau oder dunkelgrün. Und die waren wieder richtig nett, haben einmal kurz unsere Dokumente eingesehen, haben gefragt, wo wir hinfahren wollen und haben uns dann noch eine gute Fahrt gewünscht. Also im Straßenverkehr finde ich eine Sache sehr schade. Wenn man wirklich nett sein möchte und Leute zum Beispiel auf seine Spur lassen möchte und dergleichen, dann klappt das nicht, weil die anderen Verkehrsteilnehmer erwarten, dass du egoistisch fährst, so wie alle anderen hier, und fahren entsprechend so, dass die denken, du rast durch und du lässt die nicht rein. Also das heißt, wenn du dann freundlich sein möchtest, dann erzeugst du eher eine komische Situation, wo keiner sich richtig traut zu fahren und die sich fragen, was ist da los. Und das zwingt einen in gewisser Weise so ein kleines bisschen auch so zu fahren wie sie, was ich sehr schade finde. So fahren wir also in Dams und Toms Werkstatt. Mit großen Hoffnungen und vielen Wünschen. Aber ob diese Wünsche erfüllt werden können, woran es scheitern könnte und was am Ende dabei rauskommt, erzählen wir euch beim nächsten Mal. Jetzt erstmal ciao, tschüss und auf Wiedersehen.